Liebe Kinder, liebe Erwachsene, die heutige Geschichte heißt Weihnachtstraum auf 8 Pfoten. Nur noch ein Tag bis Weihnachten. Aber Pauline konnte sich gar nicht freuen. Sie waren gerade umgezogen. Alles war neu und fremd. Und das Allerschlimmste? Mama und Papa hatten wegen des Umzugs ihren Hund Rufus und ihre Katze Fini in die Tierpension gebracht. Armer Rufus, arme Fini. Hoffentlich geht es den beiden gut. Hoffentlich reißen sie nicht aus, dachte Pauline. Traurig wickelte sie sich in ihre Bettdecke. Als sie endlich eingeschlafen war, fing sie an zu träumen. Da waren Rufus und Fini doch tatsächlich aus der Tierpension ausgerissen und hatten sich am Waldrand ein neues Zuhause gesucht. Eine ausgehöhlte Baumwurzel war gemütlich mit weichem Moos und Laub ausgepolstert. Dort kuschelten sich Rufus und Fini aneinander. Draußen fing es an zu schneien. Große, weiche Flocken tanzten vom Himmel. Die ganze Welt war weiß. Rufus und Fini freuten sich. Jetzt konnten sie ganz neue Spiele spielen. Sie stapften Spuren in den Schnee, rutschten den Abhang hinunter, tollten nach Herzenslust miteinander. Fini ließ aus einer Tanne von oben Schnee auf Rufus rieseln. Jetzt sah er aus wie ein richtiger Schneehund. Bald ist Weihnachten, sagte Rufus. Was wünschst du dir? Einen richtigen Weihnachtsbaum, sagte Fini. So wie letztes Jahr bei Pauline. Der sah so wunderschön aus und wir waren alle so fröhlich. Da steht er schon. Rufus schaute zur Tanne vor der Baumhöhle. Er kratzte sich am Ohr. Aber woher nehmen wir den Schmuck? Rufus Augen fingen an zu leuchten. Komm mit, ich habe eine Idee. Er flitzte los, dass Fini kaum nachkam. Hallo, ihr beiden. Das war Hanno Hase. Er wollte ein wenig plaudern. Keine Zeit, keine Zeit, keuchte Rufus. Wo wollt ihr denn hin? Weihnachtsschmuck holen für unseren Tannenbaum. Hanno Hase war neugierig und sauste hinter ihnen her. Bei einer Hütte am Dorfrand blieb Rufus stehen. Hier ist eine Schatzgrube, sagte er. Fini war begeistert. Lauter Schätze für den Tannenbaum lagen rundherum auf dem Boden verstreut. Staniolpapier, Lametta, bunte Bänder, ein Schlüsselanhänger. Und dann fand Fini das Allerschönste. Einen goldenen Stern. Oh, wie wunderbar. Sie tanzten vor Freude. Sie verstauten die Schätze in einem kleinen Sack und zogen ihn gemeinsam über den Schnee. Der Heimweg war mühsam. Bei ihrer Baumhöhle packten Rufus und Fini ihre Schätze aus. Fini war ganz vernarrt in den goldenen Stern, wie er glitzerte. Morgen schmücken wir den Tannenbaum, sagte Rufus. Fini schnurrte vor Glück. Wohlig kuschelten sie sich aneinander und wärmten sich die kalten Pfoten. In der Nacht hörte Fini ein Geräusch. Was war das? Eine dunkle Gestalt wühlte in ihren Schätzen. Fini schreckte hoch und schrie. Komm, komm, ist schon gut, tröstete Rufus. Er gab ihr einen Stups mit der Nase. Aber nichts war gut. Am nächsten Morgen war der goldene Stern nicht mehr da, einfach verschwunden. Wer konnte der Dieb gewesen sein? Rufus schaute vor der Höhle nach. Da sind Spuren im Schnee von einem Vogel. Sucht ihr was? Fragte Erwin Eichhorn. Jemand hat unseren goldenen Stern geklaut, sagte Fini. Es muss ein Vogel gewesen sein. Vielleicht war es Ella Elster hier oben, sagte Erwin Eichhorn. Sie ist Glitzersammlerin. Fini fauchte vor Wut. Sie wetzte ihre Krallen am Baumstamm und kletterte nach oben. Erwin Eichhorn sprang von Ast zu Ast und kam gleichzeitig mit Fini am Nest an. Ella Elster war ausgeflogen. Ihr Nest war voll gestopft. Da lagen Glaskugeln, bunte Knöpfe, Schlüssel, Glasscherben, Sicherheitsnadeln, Büroklammern, ein Silberglöckchen und mittendrin der goldene Stern von Fini. Mein Goldstern, mein Funkelglitzerschatz, maunzte Fini. Gerade wollte Fini nach ihrem Stern greifen, da spürte sie einen Schnabel am Po. Autsch! Scher dich zum Teufel, kreischte Ella Elster. Erst will ich meinen Funkelstern wieder haben, fauchte Fini. Gib ihn her, keckerte Erwin Eichhorn, sonst werfe ich deinen Glitzerkram aus dem Nest. Wütend gab Ella Elster den Stern zurück. Sie schimpfte ganz fürchterlich. Fini rutschte mit dem Stern den Stamm hinunter und sprang in den Schnee. Du warst tollmutig, sagte Rufus und gab Fini einen Hundefreundschaftskuss auf die Nase.
Der Winter hatte den Tannenbaum über Nacht mit glänzenden Eiszapfen geschmückt. Jetzt wollten Fini und Rufus alle ihre Schätze in den Baum hängen. Rufus schmückte die unteren Zweige mit Lametta, dem Staniolpapier und den bunten Bändern. Fini hängte den Weihnachtsschmuck in den oberen Zweigen auf. Erwin Eichhorn setzte den Stern ganz oben auf die Spitze. Hanno Hase kickte mit den Hinterläufen noch ein bisschen Schnee in die Zweige. Da kamen drei Waldmäuse angetrippelt. Was macht ihr denn? Fragten sie neugierig. Wir wollen Weihnachten feiern, sagte Rufus. Ihr seid eingeladen. Juhu, die Waldmäuse freuten sich. Langsam wurde es dunkel. Der Mond ging auf. Sein Licht fiel auf den Tannenbaum und der Weihnachtsschmuck fing an zu funkeln und zu leuchten. Fini und Rufus sangen O Tannenbaum. Hanno Hase und Erwin Eichhorn klopften den Takt dazu und die Waldmäuse pfiffen und tanzten. Frohe Weihnachten, krächzte es plötzlich über ihnen. Nicht zu fassen, es war Ella Elster. Sie brachte ein Glöckchen aus ihrer Glitzersammlung für den Weihnachtsbaum. Willst du mit uns Weihnachten feiern? Fragte Fini. Klar, genau das hatte Ella Elster sich insgeheim gewünscht. Sie setzten sich alle in die warme Baumhöhle und knabberten Nüsse, Möhren und Äpfel. Fini kuschelte sich an Rufus und schnurrte. Durch den Eingang konnten sie nach draußen sehen. Da stand ihr Weihnachtsbaum. Und der Goldstern auf der Spitze leuchtete und strahlte immer heller und heller. Pauline erwachte und rieb sich die Augen. Hatte sie geträumt? Sie setzte sich auf und was sah sie? Vor ihrem Bett lagen Rufus und Fini, als wären sie nie weg gewesen. Da seid ihr ja, rief Pauline überrascht und glücklich. Sie sprang aus dem Bett und herzte und streichelte ihre Lieblinge und lachte fröhlich. Mama und Papa, die das gehört hatten, sahen zur Tür herein und waren ebenso überrascht und freuten sich mit Pauline von ganzem Herzen. Jetzt können wir wirklich zusammen Weihnachten feiern, strahlte sie und drückte ihre beiden Lieblinge an sich. Ich wünsche noch eine frohe Weihnacht.